A famous and instructive tale tells of the love and compassion of a child in a village. The story is about a boy named Ali who lived in a small village. Ein berühmtes und lehrreiches Märchen erzählt von der Liebe und Mitgefühl eines Kindes in einem Dorf. Die Geschichte handelt von einem Jungen namens Ali, der in einem kleinen Dorf lebte. Ali war ein sehr mitfühlendes und einfaches Kind. Sein Herz war immer bereit, anderen zu helfen. One day, a poor and sick man came near the village, who had no money and no means of help. Eines Tages kam ein armer und kranker Mann in die Nähe des Dorfes, der kein Geld und keine Hilfe hatte. Ali offered his help to this man. He took some money out of his small pocket and gave it to the man so he could get treatment. Ali bot diesem Mann seine Hilfe an. Er nahm etwas Geld aus seiner kleinen Tasche und gab es dem Mann, damit er sich behandeln lassen konnte.